Ja, gute liebe Outdoor-Freunde, der Regen ist weg, die Sonne ist da, Sven Jäger leider auch. Hey, hab's gehört. Ja, was haben wir vor heute? Wir sind hier im Estal und werden auf einem Trekkingplatz den Tag und die Nacht verbringen. Als Gäste ist der Sven Jäger da mit seinem Kollegen Dennis. Und mit auf dem Trekkingplatz ist der Jörg Adam und der Sven Künkle. Ich denke, das wird eine Menge Spaß werden. Und ja, ich hoffe, ihr habt auch Spaß dabei. Bis dann, ne? Sind wir bald da? Das ist der andere Sven, den mag ich. Der da meckert immer nur. Komm, Alter, mach hin. So, Schnauf, Schnauf. Wir sind am Trekkingplatz angekommen. Und zwar ist das der Trekkingplatz Herrentisch. Und hier werden wir jetzt unser Camp aufbauen und lassen es uns gut gehen. Und hier ist die Feuerstelle. Sehr schön hier. Ein paar Bänke, Tische, alles vorhanden. Und ich denke, in dem Bereich da, wo die zwei Bäume stehen, wird auch meine Hängematte platziert werden. Mal schauen. Ja, und unser Sven gibt Rauchzeichen. Damit will er sagen, Essen ist fertig. So, ich habe ja diesmal ein anderes Setup dabei. Das ist aber meine Hängematte. Und ein bisschen weiter unterhalb vom Trekkingplatz habe ich sie aufgehängt. Da ist ja das gute Stück. Hängematte ist von OneWind. Underkilt und Schlafsack ist von Cumulus. Ja, und das Tarp ist von Didi Hammock. Das ist mal wieder ein Versuch. Ich hatte es ja schon mal am Anfang mit der Amazonas-Hängematte probiert, das war nicht so mein Ding. Hatte aber auch seine Gründe dann letztendlich und jetzt will ich hier nochmal einen neuen Versuch starten. Und ich denke, dass es ganz gemütlich wird und kuschelig warm. Wie gut ich dann schlafen werde, werden wir morgen früh sehen. Ja, aber bin erstmal so ganz zufrieden mit. Ja, optimal ist der Baumabstand hier nicht. Ich musste das Tarp ziemlich eng hängen hier oben, deswegen schlägt es ein bisschen Falten. Ja, Erstversuche eben. Ne? Das nächste Mal wissen wir, was wir besser machen können. Wobei die Baumabstände hier auch ein bisschen schwierig sind, habe ich gemerkt. Brauchen nicht, aber meine braucht auch nicht. Der Onkel Thor macht sich jetzt was zu essen. Ja. Hab mir ein schönes Hüftsteak da reingedonnert. Macht das Ganze mit dem X-Boil und hier mit diesen speziellen Haken, die so nach oben gestellt sind. Kann man auch eine Pfanne draufstellen. Dennoch muss man immer ein bisschen aufpassen. Ist ein bisschen wackelig die Geschichte. Und die Hitzeregulierung, ja, ist schon ziemlich heiß das Ganze. Ja. Muss man ein bisschen aufpassen. So, und dann gibt es noch ein leckeres Gösser und hier die Champignons, die kommen auch noch dazu. Prost, Sven. Ich hoffe, du bist gut nach Hause gekommen. Hm? Mittlerweile haben wir alle gespeist und unsere Übernachtungsmöglichkeiten aufgebaut. Das ist ein sehr schöner Trekkingplatz hier am Herrentisch, wobei er doch schon in einer Steillage drin liegt, wo das nicht mehr so einfach ist, dann
einen guten Platz zu finden. Also für Zelte jetzt ist jetzt, wo Sven jetzt direkt oben am Haus ist was und hier seitlich nochmal. Aber dann wird es für Zelte auch schon schwierig. Ja. Also für Hängematte eher geeignet. Aber auch da habe ich festgestellt, war es nicht so ganz einfach was zu finden. Aber das liegt vielleicht auch daran, dass ich da noch Neuling bin in dem Gebiet. Ja. Aber sonst ist es ein sehr schöner Trekkingplatz und Lagerfeuer haben wir zum Glück an und da können wir uns schön warm halten dann da. Und dann setzen wir uns noch eine gesellige Runde und werden noch was trinken. Viele Aufnahmen habe ich irgendwie heute nicht gemacht. Das werden auch gar nicht so viele Folgen. Ja, es fehlt so ein bisschen die Lust und die Muse. Und wenn ein Video die Lust und die Muse fehlt, dann wird das meistens nichts. Und ja, dann schauen wir mal, was dabei rauskommt. Ich wünsche euch trotzdem noch weiterhin viel Spaß. So, wir haben es uns jetzt hier schön gemütlich gemacht. Ich trinke hier noch ein leckeres Bierchen und das Lagerfeuer ist voll im Gange. Und der Sven hat sich noch ein paar Spieße auf den Grill geschmissen und die wird er sich dann gleich schmecken lassen. Und so lassen wir den Tag schön ausklingen. Unser Jörg Adam hat dann noch seinen Touch-Ofen mitgebracht. Der wird sich noch was Leckeres kochen. Wildschwein wird er hier nicht mehr fangen, denke ich, aber du hast ja genug dabei, oder? Wenn du Besteck dabei hast, kein Problem. Allah. Ich würde sagen, das war's dann auch für heute. Ich melde mich dann für heute ab und wir sehen uns morgen früh wieder. Ich bin mal gespannt, wie ich in meine Hängematte schlafen werde. Du meldest dich ab und kommst wieder. Und ja, dann sehen wir uns morgen früh, gell? Allah. Masche. Boah, ich hab super geil geschlafen in dieser Hängematte, hätte ich nicht gedacht. Und es war schön kuschelig warm. Ich bin ja eigentlich Seiten- und Bauchschläfer, von daher hatte ich gedacht, es gibt Probleme. Aber es war echt geil. Und somit werde ich die Hängematte auch ein zweites Mal noch nutzen in Imsbach. Da bin ich ja demnächst mit dem Outdoor-Buddy und mit Markus und Maiko. Und freue mich drauf. Ja. Hat halt den Vorteil, dass man in der Hängematte weg von der Bodenkälte weg ist, ja. Und dadurch, dass ich ja auch den Underkilt dran habe aus Down, ist das schön mollig warm eingepackt. Eine tolle Sache. Hätte ich nicht so erwartet. Schön. Gut. Wir werden dann langsam nochmal Feuerchen machen, Frühstück, uns aufwärmen, Sachen wegpacken und dann wird es auch schon wieder auf den Rückweg gehen, nach Hauseweg. Und dann war es das leider schon wieder. Wetter war super, haben wir Glück gehabt. Nachdem es ja die letzten Tage sehr, sehr stark geregnet hat, haben wir diesmal Glück gehabt und sind davon verschont geblieben. Naja, auch heute
soll es sehr schön werden. Ich bin gespannt. Bis dann. Ja, bei einer Tasse Kaffee und einem gemütlich warmen Feuer lassen wir den morgen so langsam anstarten. Und ich habe mein Zeug schon zusammengepackt, der Jörg auch. Und dann werden wir hier gemütlich noch zu Ende frühstücken und quatschen. Und dann wird es auch auf den Rückweg geben. Wie gesagt, ich habe ganz gut geschlafen. Der Jörg, du hast auch ganz gut geschlafen, gell? Ich habe auch gut geschlafen, ja. War für dich auch das erste Mal in der Hängematte, oder? Nee, Hängematte habe ich jetzt schon länger. Okay. Das Einzige, was halt neu war, war mein Tarp. Okay. Ja. Also haben wir alle gut geschlafen, bis auf die Tatsache, dass wir alle ein paar Mal raus mussten zum Pipi machen. Und das ist in der Kälte ist nicht immer lustig. Naja, aber so ist das nun mal. Gorillas im Nebel. Also ganz leise sein und nicht aufschrecken. Ja, wir haben zusammengepackt und mittlerweile auch gefrühstückt. Der Sven ist noch ein bisschen am Kauen. Es war wieder super schön gewesen. Das Wetter hat zum Glück mitgespielt. Und ja, ich glaube, das Video ist bisher gar nicht so lang geworden, aber ich hoffe, es hat euch dennoch gefallen. Und da freue ich mich natürlich über ein Like und hoffe, dass ihr demnächst wieder mit dabei seid auf meinem Kanal. Wie immer wünsche ich euch alles Gute, bleibt gesund, geht raus in die Natur und hinterlässt sie sauber und respektiert sie. Ciao!